Ja, sag du mal, wollt ihr nix anderes mache? Techtelmechtel, was schon wieder? Pass auf. Die Susan Wainwright. Eine Verabredung mit Edgardo. Mache mer. Is ja wurscht, oder? Ich mein, es is ja bloß ein Androide. Der nimmt nämlich auch sie. Was is passiert? Die Blair Wainwright. Jetzt hol mer die Susan. Die is eine Verwandte. Auf jeden Fall. Ich, der Mike jetzt mit der zusammen, gell? Pass auf. Er mag rumschmusen. Heiratsantrag, der ist doch aufhören. Man muss ja nicht gleich übertreiben, gell? Erst müssen wir die Alte loskriegen. Also die Jenny, mein ich. Gemein zu Jenny sein. Aber Baby, es hilft nix. Jetzt muss ich erst mal ein bissel brunzen. Aber grad ein bissel. So, meine brunzt auf die Füß. Und das ist auch nicht so schön. Oh Gott, schon wie deprimierend. Sie sitzen sich schweigend gegenüber. Da kommt ja noch der Regie. Drei Blondinen in einem Haushalt. Das bedeutet Krieg. Und sie kriegt der Mike nicht aus dem Kopf raus. Oh Gott, schon wie gemein die ist. Ein hundsgemeines Luder. Klingt fast ein bissel bayerisch. Ja, was möchten Sie jetzt schon wieder? Kommt sie wieder dahergereiht. Ja, geh, Baby, komm zur Sache. Da, Abruzzi. Geh weiter. Jana Tom Tashi. Oh, Siba Gork. Ja, was meckerst du, hä? Bist du selber schuld. Pass auf. Einmal ein bissel einhauen. Vielleicht zieht er freiwillig aus. Diesen Moment werden beide nicht so schnell vergessen. Ja, das glaub ich. Oh Gott, schön, die knurren sich an. Wie zwei räudige Köter. Maknuri. Jenny verspotten, pass auf. Verängstigen. Jetzt wird er wahrscheinlich gleich ein Messer ziehen. War sie gut, oder? Anbrüllen. Tosh! Mazila Tosh! Oh! Zart! Wibby! Herda! Nim! Geh weiter, Jenny, schleich dich. Die Morgana Wolf, ja, die auch noch. Oli kann ich nicht heiraten. Bin doch kein Ölscheich. Mein Baby ist unten. Oh Gott, den Rechner kaputt gemacht. Ein Baby machen. Wollen wir das probieren, oder wie? Bloß nicht, oder? Anderes Mal. Ich hab da keinen Platz mehr. Das is die Susan Wainwright. Ja, die Carla. Wo kommt denn die daher? Einen Stein finden. Der Stein der Weisen. Ja, sag mal, was schreien Sie umeinander? Also, sie haben geküsst, schön. Ja gut, Pech gehabt. Aber ich glaub, wir müssen die Jen irgendwann mal ausziehen lassen, oder? So, Mann, hängen Sie sich auf. Alter. Das wird ein bissel dauern, bis die abkotzt. Oder wir hauen sie aussi. Ja, pass auf. Wie mach ich das eigentlich? Umziehen. Ich schau mal. Ja, sag mal. Da wimmelt's grad noch von Sims. Ja, pass auf. Umziehen. Sie zieht aussi. Rauswerfen. Das hört sich noch besser an. Pass auf. Hauen wir's aussi, oder? Weg damit. Und er tut irgendwas bearbeiten. Jetzt hoff ich doch, ich mach nix verkehrt. Nicht, dass die verkehrt ausziehen. Mein neuer aktiver Haushalt. Jawohl. Und jetzt wird sich die Jenny schleichen, seht das? Jeder buht's aus. Das, glaub ich, war der beste Schritt, oder? Und da sagen wir alle, bye bye, Jenny. Ich glaub, die haben ausgenommen wie eine Weihnachtsgans. Seht das? Jetzt darf sie sich schleichen. Ja, gut. Nein. Die Dorothy, tun die da draußen. Jetzt haben wir auf jeden Fall. Hey, sag mal. Der Hubertus spannt den Vater und seine Freundin aus. Der darf ihn. Hey, sag mal, Baby. Barso Misbadulaka. Imso. Ja, pass mal auf. Jetzt, wenn ich die heiraten tu, dann muss ich eine Party starten, oder? Oder veranstalten. Machen wir später. Jetzt dann erst einmal wieder arbeiten, oder? Das geht schon. Bissel Geld verdienen. Ja, geh weiter, Hubertus. Schleich dich mal ins Bett. Die Carla. Die kann doch eigentlich. Moment, ist die schon fertig? Noch nicht fertig. Das heißt, weitermachen. Wo gehen Sie? Ja, Baby, das ist das verkehrte Bett. Ja, was tut denn der schon? Wo hat denn der die Gitarre her? Wer ist das? Der Xander. Wer da schon her? Xander Clavell. Der feine Herr des Hauses. Pendela Nib. Jonna. Jonna Chush? Frage drei Sims nach dem verschwundenen Flamingo. Flamingo, Rio de Janeiro. Ja, wen frag ich da? Da tät ich sagen, gehn ma um in den Park. Da is immer einer drum zum Fragen. Jetzt schau mal, dieser. Jetzt fahrt er mit der Limousine. Oder die her. Jetzt is Promi-Bonus, oder wie? Ja, und weiter? Keine Sau da. Hallo, ihr Sims. Ich hab eine Frage. Schaut im Moment ein bissel schlecht aus. Da tu ich angeln. Dann fang ich ma mein Mittagessen. Tatsächlich schön. Keine alte Sau da. Und 5000 verdient. Da bist du wahnsinnig. Ach so, die Carla, die ist fertig. Was ist die? Ein Ghostwriter. Eine erstklassige Schriftstellerin. Und befördert worden. Jetzt ist die Carla, Moment. Ghostwriter. Ja, warte mal, die Carla. Die schicken wir mal auf den Friedhof. Wie hat der geheißen? Waldesruh, Am Himmelsring 107. Am Skyrim. Eine Auszeichnung. Muss ich mir die abholen, nicht, oder? Ja, schau doch net gern an. Er hat den Vogel in der Hosentaschen. Das ist typisch Androide, gell? Nach Hause gehen. Nein, Baby. Da bleiben. Jenny Clavell. Ah, da schau her. Den Xavier Clavell sei Aldi is schon tot. Sag mal, wer spuckt denn da? Begrüßen, wer ist das? Der Basil Flores. Wer ist das? Das ist der Vincent Skullfinder. Oh Gott. Ja, schau mal, dieses Vieh. Was ist das? Ein Mutantenfisch, ha?